Eh hör auf und ich hasse es. Hallo zusammen. Ich bin der Jan und da ist der Kevin. Das ist jetzt mit! Okay, wir haben heute, was haben wir heute? Der Jan hat das Programm. Freitag, Samstag, ja, Samstag. Ich habe nicht das gemeint. Heute gibt es ein paar eingebildete Sprüche von so Frauen, die meinen, sie wären die Besten im Facebook und im YouTube. Okay, im YouTube weniger. Doch, aber es gibt auch ab und zu. Egal. Da, Mann! Meine Eltern sind doch keine Terroristen, nur weil ich eine Bombe bin. Ja, nicht. Kevin, ich liebe dich. Ich weiß, ich mich auch. Mich findest du im Wörterbuch unter perfekt. Baby, du sagst Einzelstück, ich sage Produktionsfehler. Frauen können einen Orgasmus vortäuschen, Männer eine ganze Beziehung. Spiel nicht mit mir, Schätzchen, du wirst es bereuen. Klauen deine Eltern? Du siehst so mitgenommen aus. Niemand ist perfekt, aber ich bin besser. Sag niemals nie. Eigentlich müsste es ja heißen, sag niemals niemals, wenn der Spruch einen tieferen Sinn ergeben sollte. Bist einfach ruhig. Jan, hast du schon mal über das Wort Sprungbrett nachgedacht? Ich meine, das sind ja zwei verschiedene Sprachen in einem Wort. Ja. Also weißt, Sprung ist ja Hochdeutsch und Brett ist auch Schweizerdeutsch und ich finde, das passt gar nicht zusammen. Dann müsste es ja eigentlich Gumpbrett heissen. Aber im Thurgau sagt man Juck. Also, würde es eigentlich Juckbrett heißen. Bist einfach ruhig. Hey du, ich weiß, wo dein Haus wohnt. Grüezi, Herr Doktor, ich habe eine Krankheit vorbei. Oh mein Gott, eine Krankheitsphobie. In dem Fall haben Sie Angst vor Krankheiten. Ja. Also, wissen Sie, eigentlich ist das ja schon eine Krankheit. Ja, dann Lust auf eine Runde Battlefield? Wow, das Game ist so geil, ja, Mann. Uff. Hast du den gesehen, Mann? Ich hab so Schild, Mann. Oh, shit, Mann. Krass, ja. Ey. Ja. Das ist ein paar Seitenlayer-Game. Grüezi, Herr Doktor. Doktor! Ah. Ning, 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 ning.